D'être klein, für das Buch zu erwähnen. Révélations et confidences d'une médium. Am faire la idée l'édition. Si je faire la wie vom Elsassisch. Si c'est in Patschwiller, Bernardswiller. Ja, over na Bernadette, du bist Hellseher, Wursäuver, Medium. Hast das Buch geschrieben? Zuerst musst du uns ein bisschen erklären, wie das angefangen hat eigentlich. Von wie bist du gebürtig? Ich komme von Straßburg, aber ich habe lange Jahre in Erstein gelebt. Ja. Meine Eltern sind von Erstein. Und ich habe die Fehlungen schon lange, seit ich klein bin. Sehe wie du die Lied und habe lange gemeint, ich bin verrückt. Ja, das können wir schon denken. Dann, wenn man so sieht und andere Leute nicht, da fühlt man sich ein bisschen allein alleweil. Ganz allein. Du bist ganz allein und der Vater sagt dir, vielleicht du bist euch verrückt und hast das die tut nicht. Ja. Und mit den Jahren verlierst du es ein bisschen und nachher kommt es wieder stark zurück. Und es ist stark zurückgekommen, weil meine Mama hat sein Leben genommen. Und nachdem habe ich sie lang gesehen, so in Transparenz. Ja, so durchsichtig gesehen. Und mein Mann hat mir gesagt, ja, du siehst sie, weil du willst sie noch mit dir haben. Und dann bin ich zum Psychiater gegangen, weil ich habe richtig gedacht, ich bin verrückt. Und er hat mich richtig encouragiert zu diesen die Dons, die Fühlungen. Und also es immer größer wird und größer wird. Und ja, wenn man sagt, als Kind, dass die Geister oder Gespenster gesehen hast, ist es tatsächlich so wie reale Leute gesehen, reale Menschen oder so touristisch? Man kann sich das vorstellen, wenn man es nicht weiss. Ja, es ist immer durchsichtig, wenn ich sie sehe. Aber sie changieren nicht. Sie sind, wenn sie immer da gelebt haben, sind sie auf der anderen Seite selber, mit dem selben Charakter, mit dem selben, wenn sie sehen mit in diesem Leben. Ja. Hättest du wir haben von dem Ereignis geredet und noch ist lange nichts gesehen, alleweil als junge Frau. Ja. Also die Mama hat sie... Wir sagen die Jahre, schöne Jahre und vielleicht die bösen Jahre hat gemacht, dass mein Kopf vielleicht etwas anderes ist. Wenn du den Kopf voll hast, kannst du nicht mit dem die andere Welt reden. Du musst gut mit dir sehen schon und musst den Kopf gut gelacht haben. Und seit wann ist jetzt noch mehr regelmäßig, dass das wieder siehst? Es ist immer da gesehen, aber ich habe es nicht sehen. Aber ich glaube, mit dem Traumatismus vom Tod von meiner Mama hat es mir einen richtigen Schock gegeben. Und da ist alles heraufgekommen. Ja. Ich glaube, was ich habe schon sollen machen, Jahre vorher, ist alles, wenn eine Bombe rauskommt. Ja, ist das in der Familie gewesen, oder bist du richtig allein in deiner Familie? Nein, ich glaube, sie sind alle verrückt in der Familie. Der Papa hat, ich glaube, der Papa hat mit der Baguette die Suchsäure. Ja, also eine Quallensäure. Ja, voilà. Also. Merci, Mama ist hart für mich. Und Mama, ich glaube, sie hat immer die Toten gesehen, aber ich habe sie nicht richtig geglaubt. Wenn man klein ist, glaubt man das nicht. Und sie ist immer diskret gesehen. Und vor sie Leben nimmt, ist sie schwer krank gesehen. Und sie hat mir alles gesagt, ich kann nicht von diesen allen Toten. Und ich habe gedacht, mon Dieu, meine Mama, ich weiß nicht, was ist, aber es geht etwas nicht. Und da haben wir nie richtig mitgeredet. Aber ich glaube, Mama hat immer ein paar Lidls bekommen, wenn sie schwanger waren, vor sehen, ob sie ein Mädel oder ein Böe ist oder ob sie keine schwanger zu sehen. Voilà. Also ist jetzt vielleicht blöd, gell? Ja, oder ich Familie? Ja, hast du Kinder? Wie sind schon so viele? Also, ich habe 2 Kinder, eins, das nicht daran glaubt oder sonst, voilà. Ja. Aber das Große, nicht das Lea, kann Toten sehen, kann mit ihnen reden und ist total okay mit was ich mache. Also, wir waren noch davon reden, denn es ist eine Regie Waldarscher Jung. Natürlich, ich kenne das Buch natürlich überall finden, jede gute Buchhandlung. Es ist am Fall Idee-L'édition, Révélations et Confidences d'une Medium. Wir sind heute noch mit der Bernadette Klein, die ganz volle Stunde in Rinn und Nüss. France Bleu Elsass.
Sie ist Halsere, Wursövre, Medium. Sie hat das Buch geschrieben für die Idee l'édition Révélations et Confidences d'une Medium. Es ist Bernadette Klein, wie bei uns ist. Also Medium zu sind, die Leute zu sein. Ist das Zauberei? Ist das Magie, Bernadette? Oder wie fühlst du dich damit? Ich fühle mich ganz gut mit dem anderen, der anderen Welt, nicht? Aber für mich ist nichts extraordinär, weil es sind Hexen, sind immer da gewesen, nicht? Und wir haben ein schöner Dorf, Kaisersparis ist der Dorf der Hexen, nicht? Ja. Und ich glaube, es sind immer Guérisseurs da gewesen. Manche haben die Stücklefee besorgt und andere die Hexen mit Pflanzen. Aber sie sind dérangeant gewesen, nicht? Wir haben sie verbrannt oder versteckt. Aber es ist nichts Magie für mich. Ja. Es ist eine andere Welt, die da ist. Und ich glaube, wir müssen sonst sein. Für mich die Wichtigkeit ist auf die Stele Leben nicht. Lebt nur am Toten. Ja. Das ist eine richtige Welt, schon jung auf der Bodo. Danke viele Religionen dran, natürlich, dass die Seele nur lebt. Ja. Gell? Sie hoffen vielleicht auch, ja. Ja, wir hoffen für alle Weine. Ein Geist und eine Seele. Und wie können wir es dann eigentlich den Leuten erklären, wie daran zweifeln, wie denken, ja, was die erzählt, das geht doch nicht. Ich glaube, du triffst alle ein paar davon im Alltäglichen. Es ist immer interessant, weil, weißt, es ist nicht der daran glaubt, das ist ein guter Publikum, aber das macht mich nicht schaffen. Ja. Es ist der, der nicht daran glaubt, der mich macht schaffen. Und es ist in dem, wo ich es beweisen muss. Und ich glaube, er soll zu mir kommen und wir werden schon sehen, was wir mit ihm machen können. Ja. Wir reden immer die Idee von Geister, Gespenster. Wir haben eine Hüfenlegende darüber im Elsass, mit unseren Liesler natürlich. Aber jeder Medium hat eine Erklärung für sie zu bezeichnen, sind als verschiedene Weltanschauungen. Was machen die Geister noch da? Gibt es einen Grund? Ja, ich glaube, es gibt einen Grund. Sie sind da, weil sie haben uns Dings zu sagen. Wir können viel lernen von diesen Geistern. Und ich glaube, wir müssen halten, vor Angst zu haben. Geister, Hexen, Phantom, sind immer da gewesen. D'ailleurs, es ist damals ja auf England begangen, weil für mich ist es leichter gewesen, für die alle Fühlungen zu verstehen, weil sie haben immer mit Phantomen gelebt, nicht? Ja, aber dort gibt es noch mehr Legenden natürlich. Und wir haben immer die Idee vom Poltergeist, so eine Gespenster, wie alles Poltern. Aber reden Sie noch mit den Leuten? Ja, alleweil reden sie mit den Leuten. Will Sie etwas erklären? Ja, manchmal kommen sie gerade vor so, ja, sie sind da, alles geht gut. Und manchmal sind sie da vor so, ja, jetzt langt's du, was machst denn du für Blödsinn da? Jetzt sag ich dir, was du hast zu machen. Sie geben uns schöne die Guidance, ich weiss nicht, wenn man so sie feiern die Leute. Ja, sie feiern die Leute und sie helfen euch die Leute, wenn sie auf der anderen Seite sind. Wir müssen euch denken, für die noch da sind und die traurig sind, wenn sie eben verloren haben. Aber für mich ist der Körper geht da, wenn ein alter Mantel, wo die Lust und die Seele ist immer noch da. Und es ist diese Seele, wo ich mit dieser Seele, die ich reden kann. Tatsächlich reden, ist es ein Gespräch oder sind es nur Bilder, wie du kommst? Es kommt darauf an, manchmal ist es nur Sprache und manchmal sind es Bilder und manchmal alle zusammen. Ich glaube, ça dépend du Medium. Manche sind mehr clairvoyants, nicht? Sie sehen besser, die anderen hören besser. Und, voilà. Also es ist immer ein Sinn vom Körper, also wie ergänzt wird. Ja, genau. Hochinteressant. Und das wird natürlich in Ihrem Buch erklärt, gell? Révélations et Confidences d'une Medium von der Bernadette Klein. Wir waren noch davor reden. Bleiben nur bei uns in ein paar Minuten auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. France Bleu.
Bernadette Klein ist unser Gast heute. Sie ist Medium, Hellseherin, Vorsäufer. Sie sieht hier die Personen, nicht alle, zum guten Glück, hoffentlich. Und sie hat ein Buch geschrieben, Revelations et Confidences d'un Medium. Du redest von einer spirituellen Arbeit. Ja. Das ist wichtig. Mit wem hast du das entwickelt eigentlich? Dann allein ist es dabei kompliziert. Es ist kompliziert allein, aber weißt, ich habe mich allein noch mehr debrouillieren, nicht, weil hast nicht forcément Schule da, wo uns das lehren. Dann ich bin mit Goethe Lied gesehen und fragt die Lied euch, aber ich habe mir meine selbe Idee gemacht, nicht. Aber ich glaube, ich habe à un moment donné bin ich fort in England, weil ich habe es gesagt vorher, sie sind mehr offen. Und sie haben weniger Angst. Jetzt mal, wo ich hier etwas freuen wollte, ist fast zusammengegangen, weil Angst hatte. Das hat mir nicht geholfen. Ja. Dann für mich ist l'Anglo-Saxon ist besser gesehen für mich, weil hat mir mehr Antworten gegeben. Ja, es ist auch mehr vielleicht in der Kultur. Es ist mehr in der Kultur. Für die Leute, die Phantome sind da und es ist normal. Und bei uns, ich glaube, bei uns machen wir haben gern, wenn wir Angst haben, euch vielleicht. Ja. Das kann vielleicht etwas daraus machen. Du glaubst noch an der Seele Mensch, natürlich. Es gibt vielleicht eine Wahl für dich zu choisieren, mit welcher Person du reden willst. Dann, es gibt allerweil viele Leute, wie du siehst, wie du damit reden kannst. Wie choisierst du die Person? Dodi oder Lavandi? Oder alles. Hoffentlich machst du noch einen Unterschied. Ja, ich hoffe. Nee, weißt, die Leute kommen zu mir, ich gehe nicht die Leute holen. Ja. Aber manchmal, wenn man sagt, quand le fruit est mûr, wenn du oft... wenn es reif ist. Voilà, kommen sie allein oder geht allein vom Baum. Dann ich mache mir keine Sorge vor das, aber c'est schwer, sind Leute, die vraiment in der Souffrance sind, weil sie haben jemanden verloren. Aber es sind auch viele Leute, und das mache ich sehr gern, vor einem Alert, so jetzt rede ich Englisch, une lumière zu gehen, pour éclairer den Weg. Und brauchst du noch Elemente von der Person, ein Foto oder etwas, wie es im Leben hat, für es zu erreichen, oder nicht? Ich habe gerne ein Foto, weil das Foto, weißt du, dass ich eine Malerin bin, dann die Couleur, das alles gibt mir des Indices. Ja. Entschuldigung, ich kann meine Wörter, nicht alle Wörter in Elsassisch. Das bringt nur eine Piste, für sie zu finden. Ja, genau. Und dann schaffe ich gerne Foto, weil manchmal die Personen, die kommen, sind so in die Fühlungen oder emotionell. Ja. Und es kann eine Barriere machen. Dann das Foto bringt mir noch mehr Antworten. Gut. Es gibt alleweil ja viel Falsche in dem Gebet. Leute wie so ein bisschen Mumpitz zu erzählen, gell? Kampfstüde oder gehen? Oder Lust zu machen und denkst, ja, die Leute waren sowieso noch mit dieser Erfahrung zu überkommen und nun können wir es schaffen. Ja, ich glaube, ich Schluss zu machen. Es gefällt mir nicht, aber was will ich machen? Und weißt, die Leute merken selber, wer gut ist oder wer Charlatan ist nicht. Ja. Und weißt, ich sage immer den Leuten, wenn die Fühlung gut ist, wenn Nüsse kommen vom Kabinett bei mir oder am Telefon, parce que je pratique am Telefon, wenn sie gut sind, dann ist es ein guter Medium. Ja. Wenn sie Angst haben und Fühlungen, vraiment negative Fühlungen sind, dann soll man nicht kommen. Und wenn nicht gut sieht mit mir, man auch nicht zu mir kommen. Ja, das ist auch wichtig. Es ist gegenseitig. Ich bin sehr ehrlich und ich sage den Leuten, wenn ich nicht weiss, dass ich nicht etwas Blödsinn sagen. Nicht. Ich sage einfach, ich weiss es nicht. Es ist kein Problem, ich bin kein Gott vor alles. Ich weiß nicht alles. Das ist auch sehr wichtig und wir waren wieder davon reden in ein paar Minuten mit Bernadette Klein. Sie hat das Buch geschrieben, Révélations et Confidences d'un Medium, am Verlag ID l'édition.
France Bleu Elsass. Bernadette Klein ist bei uns. Sie ist Medium, Vorsöver, Halser. Die für l'idée l'édition hat ein Buch geschrieben, wie Révélations et Confidences d'une Medium heißt. Also, da müssen wir schon einmal ein bisschen davon reden, von dem Buch. Hast du immer ein Buch geschrieben oder warum ist das so nötig für dich? Zuerst ist es eine gute Therapie. Ja. Je conseille alle Leute, wenn es nicht geht, im Leben schreiben. Gut. Voilà, so, das ist das Erste. Ja. Und das Zweite, ich habe immer gewusst, vor jungen Jahren habe ich gewusst, dass ich immer ein Buch schreibe. Es ist nicht das Erste, ich habe zuerst eins geschrieben, aber es ist nicht daraus gekommen. Es ist vielleicht zu kompliziert für die Leute. Dann habe ich gedacht, so, wir fangen klein an und nachher waren wir schon 10. Und du ist deine Geschichte, wie du erzählst, eigentlich? Genau, das ist meine Geschichte, mein Leben vom Anfang, als ich klein war, wenn ces esprits, nicht? Die Toten sind gekommen, aber auch mein Leben, was ich noch gemacht habe, mein Parcours, was ich mit dem gemacht habe, der alle Flash, weil das ist nicht einfach. Was schreibe ich, was geht, was läuft, es ist auch nicht nur praktisch, Theorie. Kannst viele Dinge lernen. Ja, eigentlich ist es fast wie die ganze Frühe, wie sich die Leute stellen, über die Mediums sind da ein bisschen erklärt. Genau. Sie finden viele Antworten. Yes, das ist beschrieben für schon auf Englisch. Es ist nicht so weit vom Elsass. Nee. Und findest auch Témoignages drin, schöne Profile von d'accord sind für euch. Zu erzählen. Ja, erzählen. Sie sind Menschen, die Kinder verloren haben. Donc, merci vielmals für die Leute, weil ich glaube, es macht viele Leute, die sind dans cette souffrance, nicht, und die ein Kind verloren haben. Und es sind auch schöne Sachen, schöne petite Histoires, croustillantes, die ich geschrieben habe. Kannst du schon sagen, gerne so eine Anekdote? Eine Anekdote. Yes, jetzt kommt mir nichts warten. Aber ich habe immer gesagt, ich heirate nicht einen Doktor, weil der macht mich direkt in die Psychiatrie Kraft nicht. Und was habe ich gemacht? Habe einen geheiratet und der hat viele Sachen gesehen und ich habe das richtig interessant gefunden, weil der Scientifique nicht sitzt auf einer Sorte und die Realität, was es gibt, vielleicht nicht in seinem Leben oder seinem Wald, oder eine andere Welt, wo richtig da ist. Aber Jesus, ich weiß es nicht. Jetzt kommt es ist ja alle im Buch. Ich kann es lesen. Es ist kein Problem. Es ist ja alle in dem Buch Révélations et Confidences d'un Medium, praktische Informationen, aber ein bisschen Theorie, wie das läuft. Und das Leben von der Bernadette Klein, das ist ja auch wichtig, wie sie dran gekommen ist. Sie hat noch etwas gegründet. Es ist Le Chemin vers Soi, ein Weg gegen sich. Wir werden das in ein paar Minuten erwähnen auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. francebleuelsass.fr sind wir mit der Bernadette Klein. Sie hat das Buch geschrieben, wie Révélations et Confidences d'une Medium heißt. Es ist am Verlag Idée l'édition. Es ist vor kurzem rausgekommen eigentlich. Ja, vor meiner Geburtstag, der 1. März. Wunderbar, wunderbar. Und das ist auch wichtig für dich, aber es ist nicht das erste Mal, dass du etwas gründest, Objekt für die Leute. Ja. Ist eine CD aufgenommen? Eine CD de Meditation, nicht für Anfänger. Musik, Relaxation. Komponierst du auch Musik? Nein, ich bin im Studio beim Sarah Eddy, hat mir die Musik komposiert für die CD. Und ich habe die Texte geschrieben und inspiriert, nicht? Ja. Immer. Und mit meiner kleinen Energie und en Guide, en Connexion mit meiner Guide, nicht? Und ich habe ein Orakel gemacht. Ja, das ist nur ein Kartenspiel. Das ist ein Kartenspiel und c'est plutôt eine Guidance de vie. Ja, es ist so, wenn man die Karten zeigt. Voilà, wenn es nicht geht, sag ich, voilà, was könnt ihr haben für Message. Und, wir kennen den Orakel Berlin, Tarot Marseille und so. Was ist der Unterschied? Das ist nicht der Salm, das ist gerade die Karten, sie helfen dir, sehr positive Gesetze, kleine Gesetze. So ist so, was können die Message sein für heute, für mich und ziehst die Karte. Ein bisschen so wie der arme Jele mit unseren Sternen. Genau. Also, macht der Horoskop auf Elsassisch alle da. Genau. Und
musst du uns auch erklären, was dies ist, le chemin vers soi, ein Weg für sich zu finden. Ist es schön, wie du gegründet hast? Oder ja, ich habe schön gegründet, weil für mich ist es sehr wichtig, weil am Anfang, wenn es mir das alles gekommen ist, habe ich immer richtig Probleme gehabt. Und dann habe ich gesagt, so, jetzt bin ich in England mit sehr gutem Medium und sie haben mir gesagt, jetzt ist euch Zeit, du möchtest das transmettre. Ja, wiederscannen. Und dann habe ich gedacht, so, jetzt mache ich das schön auf und gebe Seminare und die Leute können kommen für praktisch die Clairvoyance oder können im Oral lesen. Ja. Mit Farben. Also ja, das ist aber alles Lied, dass jeder eine Aura hat. Genau. Und hat sie noch Farben oder Licht? Ich sehe die Farben, ich sehe die Aura, als ich klein bin. Aber wenn du nicht siehst, kannst du kommen, weil es gibt doch, du kannst... jetzt kann ich nicht mehr viel sagen. Tu apprends à te connaître. Ja, richtig zu kennen. Ja. Ja. Entschuldigung. Das macht nichts, das ist kein Problem. Und du, wie viele Personen kommen du als für so eine Konferenz oder ein Seminar? Konferenz c'est manchmal 100, 200 Personen. Aber für meine kleine Gruppe, ich habe gern 10, max 50, 12, 13, 50 ja, aber nicht Personen. So große Gruppe. Nein. Und ist das dir für zu kommen? Es ist ein Tag, wenn der ganze Tag mit mir machst, ist es 100 Franken. Euro. Ja. Salut. 100 Euro für ein Konzert. Ja. Und, ich exerciere heute in der Schweiz, weil so Kreuzchen miteinander, weil ihr da. Oh, es ist ungefähr das Gleiche, gell? 100 Euro, 100 Schweizer Franken. Ja, genau. Und ja, das ist auch gut zu wissen, dass du noch ein bisschen im ganzen Rheintal tätig bist. Ja, genau. Ich deplaciere mich auch, wenn die Leute nicht kommen können, wenn sie Lust haben, vor sie mit ihnen arbeiten. Wenn sie 10 Personen haben, ist es gratis für die Person, die organisiert. Und voilà. Gut zu wissen, also noch grob voilà. wissen. Le chemin vers soi ist ja Internetadresse für die Schule. www.bernadetteclein.com. Hoppla, da werden wir natürlich alles draufschreiben auf unserem Site internet auf francebleuelsass.fr, wo ihr die ganze Sendung noch einmal hören und sehen könnt. France Bleu Elsass. Wir sind auch noch ein paar Minuten mit Bernadette Klein. Für ich würde erwähnen, Révélations et Confidences d'une Medium am Verlag Idee l'édition du Molschei. Hast du die erste Zeit vom Buch selber gemacht? Genau, das ist Peinture à l'huile und immer gemalt, nicht en Connexion mit meiner... Inspiriert. Inspiriert, merci vielmals für das schöne Wort. Inspiriert mit dem anderen Welt. Und voilà, aber ich habe nicht nur das, alles was ich mache, alle Produkte, die ich Russ bringe, ist immer gemalt von mir. Ja, und die Kunst, hast du noch mehrere Sorten Kunst eigentlich? Dann du malst im Zusammenhang mit Geistern, wie mit Reden. Fühlst du dich frei, wenn du als mit Reden und wieder malst? Ich bin frei und nicht frei. Weil wenn es kommt, wenn die Inspiration nicht in mir kommt, es ist schwer, wenn du aufs Kabinett gehen kannst. Es ist einfach so, du musst malen. Ja. Es ist etwas innerlich und ich male. Jetzt freue ich mich gar nicht, ob ich Lust habe oder nicht. Ich nehme das Blatt und das Crayon und mache. Aber sie geben mir alles. Ich kann der Apps malen, wenn ich nicht si ich pas connecté nicht, kann ich es nicht malen. Tu vois, ich habe vielleicht einen Wolf wieder malen, wenn ich mit einer des anderen Welt male. Aber wenn ich es allein will malen, bringe ich es nicht an. Ja, tatsächlich. Tatsächlich. Das ist jetzt oder ich brüche 2 Tage. Ja, d'accord. Es geht viel schneller und es ist etwas ganz anderes. Ja, horisch einmal habe ich einen schöner Moine Tibetan gemalt, 10 Minuten. Ich habe gehört, nimm das Stilo und mal. Ja. Aber manchmal ist es schwer, jetzt möchte ich es machen. Und in 10 Minuten, max 15 Minuten, habe ich das Porträt gemalt.
Und weißt, ich habe es gemalt, 2 Monate nachher bin ich fort in eine Stage mit einem Schaman von Amerika du Süd. Ja, nicht? Ja. Und schräg der Lakota, es ist ein Lakota gesehen, und habe ihm das Porträt gezeigt und er hat mir gesagt, Jesus, Mädel, ich will dir etwas zeigen. Er hat ein Porträt rausgenommen von seinem Portefeuille, ein Foto, nicht? Ja. Und er hat mir das Porträt gezeigt und hat gesagt, das ist meiner Professor gesehen, wo ich klein war. Also, das ist jetzt total überraschend. Ja, und das steht da im Buch? Das steht im Buch. Also, da muss man ihn holen. Jede gute Buchhandlung, c'est am faire la idée l'édition. Ich kann es einkriegen über dem Site internet bernadetteclein.com, aber auch hier oben, in Ilkirchgravenstaden. Ja, hier oben in Ilkirchgravenstaden, Foyer des Pêcheurs, en face du restaurant Foyer des Pêcheurs, ist Konferenz, Präsentation. Voilà, ich bin da, ich kann die Perlen kaufen, aber ich rede euch mit mir, wenn ihr Antworten habt. Voilà, Question-Réponse. Frage und Antworten sind Antwort, merci. Auf welche Uhrzeit? Es fängt am 20. Ja, am 8. Ja. Und Sie können schon kommen um halb 7. Ja. Hoppla, wir werden alles dran schreiben auf unserem Site Internet. Ich möchte mich herzlich bedanken. Denn es ist nicht einfach, für das zu erklären. Dann passiert ein bisschen alles im Kopf und für es rauszubringen ist alles ein bisschen kompliziert, wenn man sagen. Ja, genau. Also, Bernadette Klein, wir waren die auch noch für die Strafe im Forum du Livre von Saint-Louis. Genau, ja, ich bin Dächter. Andere Dedicaces noch in Buchhandlungen? Alle Wochen bin ich Espace Culturel, les Leclerc, aber ich glaube, es steht alles auf meinem Site. Les Maisons Vitales, Marie, et puis les Salons du Livre, Colmar, Saint-Louis, voilà. Ich habe Konferenz hier oben und in 2 Tagen wie die Schweiz. Voilà. Wo dann? Noch Basel? Valais, Valais und nachher gehen wir auf Lausanne. Hoppla, das wird alles gezeigt auf unserem Site Internet francebleuelsass.fr. Lass es, kauf es, ist Bernadette Klein, wie das Buch schreibt, Révélations et Confidences d'une Médium. Alles Beste, Bernadette. Merci vielmals für die Einladung, merci. France Bleu Elsass.